Herzlich willkommen zu unserem Frühschoppen auf Erde 2.0. Mein Name ist Heike Kaczmarczyk für Garten Eden ruft. Wir befinden uns heute in Yvonne Waldraffs Silent Power Retreat House bei Zürich in der Schweiz. Unser Titel heute ist Die Weisheit des Naturgeistes. Unsere Gäste sind neben mir Dr. Christian Bartels von Farnbühler. Du bist Unternehmer in verschiedenen Bereichen, unter anderem in dem Bereich der Anwendungen von Energien und Frequenzen auf lebende Zellsysteme und unterstützt mich heute als Co-Moderator. Sehr gerne. Thomas Zimpfer, grüße dich. Du bist Heilpraktiker, du bist Gründer der Earthing oder Grounding, so bezeichnet man die direkte physikalische Verbindung des Körpers mit den natürlichen elektrischen Oberflächenladungen der Erde, und du hast Erdungsprodukte auf den Markt gebracht und darüber hinaus noch andere Geräte, mit denen du arbeitest, und darum geht es heute. Alexis Kaiser, du bist Jurist und Vorstandsmitglied der Myokoverse Foundation. Die Foundation mit Sitz in Liechtenstein will die verborgene Intelligenz der Pilze entschlüsseln und für alle nutzbar machen. Du bist einwandfrei ein Pilzliebhaber, richtig? Okay. Thomas, wir haben ja schon mal gestern über das Thema Erdung gesprochen. Und es ist mir so wichtig, dass du noch mal kurz darauf eingehst, wie wichtig Erdung ist. Ganz wichtig, es gibt nichts Wichtigeres. Ne? Also es geht um physikalischen Kontakt zur Mutter Erde im Prinzip. Wir sind ja alle isoliert durch unsere Angewohnheit, Schuhe zu tragen, was dann nun in kälteren Breitengraden auch durchaus sinnvoll ist. Ja. Sonst kriegt man kalte Füße. Dadurch sind wir aber von der Erde elektrisch isoliert. Und dadurch fehlt uns der Kontakt, und durch den Kontakt, der uns fehlt, fehlen uns Elektronen, die aus der Erde in den Körper ziehen, wenn wir Kontakt haben, und die wirken als super powerstarkes Antioxidans. Wir sind als Menschen elektrisches Wesen, wir brauchen immer einen Ausgleich aus positive und negative Teilchen im Körper, und die Elektronen sind eben negativ, und positiv sind zum Beispiel ROS, Sauerstoffradikale. Davon haben wir eine ganze Menge, allein schon durch den Stoffwechsel entstehen die. Und die Elektronen, die können die neutralisieren, unter anderem. Es gibt noch viel mehr Wirkung. Es wirkt ausgleichend aufs Nervensystem, aufs Hormonsystem, aufs Immunsystem. Wir klingt unseren Biorhythmus an. Das heißt, unser Organismus versteht, jetzt ist Tag und jetzt ist Nacht. Das wird dazu führen, dass man meistens besser schläft, wenn man nachts geerdet schläft, dass man tags wieder frischer und klarer ist. Das heißt, für mich als Therapeut ist geerdet Schlafen eine der absoluten Basismaßnahme. Das ist die Grundlage, auf der dann jede andere Maßnahme besser funktionieren muss, weil sich auch gezeigt hat, dass wenn du geerdet schläfst, dass dein Körper besser reguliert. Jetzt fragen die Leute dann, wo kommen die Elektronen her aus der Erde? Die kommen von Blitzen aus der Ionosphäre. Wenn die sich entladen, dann hauen die Elektronen auf die Erde runter. Da kommen die her. Und da permanent 1000, 2000 Blitze auf die Erde da niedergehen, zum Glück jetzt nicht hier in der schönen Schweiz, lädt sich die Erde immer wieder mit Elektronen auf. Das heißt, das Reservoir ist quasi unerschöpflich. Es gibt ja auch bestimmte Krankheitsbilder, die dadurch verschwinden können. Sagen wir mal die Symptome. Ich habe zu hohen Blutdruck zum Beispiel. Also ich nicht, aber wenn ich hohen Blutdruck hätte, genau. Was würde dann passieren, wenn ich plötzlich geerdet schlafe? Bleibt der so? Verändert er sich? Was sind eure Beobachtungen? Naja, schau mal, wenn dein Körper besser reguliert, dann wird er natürlich auch voraussichtlich den Blutdruck regulieren. Wenn du jetzt eine Autoimmunkrankheit hast zum Beispiel mit Symptomen und dein Körper reguliert besser, wird er verstehen, dass es nicht schlau ist, dass das Immunsystem deinen Körper angreift, weil das Immunsystem ja auch besser reguliert. Das heißt grundsätzlich, und darum sage ich, es ist eine Basismaßnahme, halte ich es für notwendig, um gesund zu bleiben, und auch wenn man Gesundheit wieder erreichen möchte, dass man mindestens mal geerdet schläft. Und wir haben von Kunden Rückmeldungen, dass schon allein durch das geerdet Schlafen die Beschwerden teilweise verschwinden oder sich mindestens mal schon dramatisch bessern.
Und wie ist das bei Bluteigenschaften? Gibt es da einen Einfluss, einen positiven? Es gibt auch da Untersuchungen. Es gibt zum Beispiel eine Studie vom Olympischen Trainingszentrum. Da hat sich auch gezeigt, dass sich bestimmte Blutparameter verbessern, zum Beispiel auch Entzündungswerte und solche Sachen. Also das Thema ist wissenschaftlich gut untersucht. Es gibt weit über 40 wissenschaftliche Studien, die auf PubMed publiziert wurden und die auf unserer Webseite auch verlinkt sind. Dann habt ihr noch so einige neue interessante Geräte, die ihr aber nicht selber entwickelt habt, Nein. sondern die ihr anwendet und aber auch vertreibt, richtig? Genau, richtig. Also wir haben ja praktisch einmal ein Therapiezentrum in Baden-Baden seit 2006 und wir verkaufen Gesundheitsprodukte schon seit 2003 und seit 2019 importieren wir Skena-Geräte aus Russland. Ich habe einmal eins dabei. Das ist so ein kleines Set und das Gerätchen selber ist dieses hier. Und es sieht so ein bisschen aus wie Raumschiff Enterprise. Kennt das noch jemand von euch? Raumschiff Enterprise in der 70er? Kirk an Enterprise. Pille hieß der Arzt von der Pille. Ne? Dr. Pille kam dann so und macht dann Zap Zap. Und ich sage immer, die Russen haben das gesehen und gedacht, das ist ernst. Und haben das dann entwickelt. Skena kommt aus der Weltraumforschung, wurde in den 70er Jahren schon unter Leitung von Professor Dr. Alexander Rewenko entwickelt. Der ist Neurologe an der Uni Moskau. Er ist TCM-Experte, chinesische Medizin, und hat auch sibirischen Schamanismus studiert und sagt, das Wissen aus den 3 Welten ist in Skena eingeflossen. Okay. Der Job, den die Neurologen hatten für die Weltraumbehörde war, ihr müsst uns eine Technologie entwickeln, egal was, es war ja Sowjetunion, egal was, Hauptsache es funktioniert, was in der Lage ist, mit dem Körper zu kommunizieren und ihm hilft, jede Art von Beschwerde ursächlich zu behandeln. Weil wenn die Kosmonauten da oben rumschweben, ist da kein Krankenhaus in der Gegend. Ja? Die sind dann letztlich auf sich selber angewiesen. Und du kannst ja das Programm auch nicht einfach abbrechen, weil einer krank wird. Verstehst du? Und das kam dabei raus. Wie gesagt, ein recht handliches kleines Gerät, mit dem ich seit 2007 arbeite. Da habe ich auch meine Ausbildung bei dem Neurologe Alexander Rewenko begonnen, bis 2012. Und wir behandeln in unserem Therapiezentrum im Prinzip Beschwerden jeder Art. Und das Witzige ist bei Skena, Rewenko sagt immer, wir behandeln keine Diagnosen. Mit Skena behandeln wir Symptome. Also das macht man ja sonst gar nicht, oder? Ja, nee, man braucht also heute nur noch über Symptome zu reden, so wie das die Chinesen auch machen. Genau. Ja, und nicht über irgendwelche Diagnosen, weil man weiß ja inzwischen auch, dass Diagnosen eigentlich manifestieren. So, ich habe Patienten, die kommen und sagen, ich habe MS. Dann sage ich, Moment, was haben Sie? Dann schreibe ich die Diagnose auf, dann sage ich, okay, Sie haben das und das und das und das. Und das können wir behandeln. Hm? Ich habe viele junge Frauen behandelt mit Skena und die ganzen Symptome sind verschwunden. Dann fragen die, ist die MS jetzt weg? Sag ich, kann ich nicht sagen. Haben Sie noch Beschwerden? Nö. Egal. Keine Ahnung. Symptome sind ja weg, verstehst du? Fragen Sie einen Arzt. Genau, fragen Sie einen Arzt am Apotheker. Und das ist das Schöne an Skena. Skena ist, und ich bin Pragmatiker. Ja? Für mich war von Anfang an wichtig in meiner Praxis, es muss einfach sein und es muss wirklich gut funktionieren. Und dadurch sind natürlich auch die Dinge dann mir quasi in den Schoß gefallen. Skena ist mir wirklich vom Himmel in den Schoß gefallen. Und ich fand es interessant, habe mich da reingearbeitet und das ist für mich im Prinzip das genialste kleine Therapiegerät, was es gibt, weil du kannst es einfach in der Jackentasche mit dir rumtragen. Kann das jeder lernen, damit umzugehen? Ja, genau. Wir verkaufen die seit 2019. Die Grundprinzipien sind ganz einfach. Es gibt 2 Regeln. Du kannst grundsätzlich als Heimanwender jede Beschwerde in jedem Stadium behandeln. Und du kannst nur einen Fehler machen, nicht behandeln. Kontraindikation, Herzschrittmacher und der Bauch von Schwangeren. Schwangere sind keine Kontraindikation. Ich hatte eine Dame unlängst, die hatte in der 16. Schwangerschaftswoche, ist der Muttermund aufgegangen. Auf Badisch gesagt, das ist ein bisschen früh, gell? Ja. Und die sollte dann eben im Krankenhaus liegen oder ja, war angedacht. Ihre Mutter war in Behandlung. Ich sagte dann, schick deine Tochter schnell her. Habe sie nur am Rücken behandelt. Und sie hat in der 40. Woche, ohne im Krankenhaus zu liegen, ein gesundes Mädchen auf die Welt gebracht. Termingerecht und ohne Komplikationen während der restlichen Schwangerschaft. Einmal die Woche behandelt. Chapeau. Bis zur Geburt. Bis kurz vor der Geburt, aber nur am Rücken, nicht auf dem Bauch. Schwangere niemals auf dem Bauch. Zum Thema Heimanwender, wir haben dann
ein Lehrvideopaket gedreht, was wir mit diesem Vital Deluxe-Set mitverkaufen. Da kriegst du dann einen Download-Link und kannst dir, ich glaube, das sind 10 Grundvideos und noch 20 Videos, in denen ich erkläre, wie man bestimmte Beschwerdebilder behandelt. Und wenn du die 10 Grundvideos anschaust, die gehen jeweils 3 bis 4 Minuten. Länger ist es nicht. Ich spreche relativ Hochdeutsch, also kein Englisch und kein Latein und wenig Badisch. Das heißt, es kann wirklich jeder lernen. Okay? Und du kannst es durch dieses Videopaket auch so lernen, weil du ja siehst, wie ich einen Patient, ein Model behandle, dass du es einfach nachmachen kannst. Das ist extrem simpel. Und dann, pass auf, es wird noch viel verrückter. Revenko hat immer gesagt, folgt eurer Intuition. Was ihr bei mir lernt, ist das, was seit 50 Jahren funktioniert. Aber wenn ihr die Idee habt, dass ihr so und so behandeln möchtet, dann macht's einfach. Im besten Fall entdeckt ihr was Spannendes. Wie schön ist denn das? Gibt es denn irgendwelche Erstverschlimmerungen oder Nebenwirkungen? Habe ich noch nicht erlebt in dem Sinn. Was manchmal ist, dass ein Patient nach der Behandlung müde ist. Warum ist er müde? Weil der Körper reguliert. Genau, der schafft. Ne? Das ist im Prinzip die einzige Nebenwirkung. Es kommt selten vor. Wenn jetzt ein Schmerzpatient kommt, der schon viele Jahre Schmerz hat, kann es sein, dass durch den Impuls von Skena die Schmerzen kurzfristig stärker werden und danach aber oft sogar sehr stark abklingen. Mhm. Wenn jemand chronische Beschwerde hat, dann steckt der ja fest. Jetzt kommst du mit dem Skena und tippst ihn an. Jetzt gibt es 3 Möglichkeiten. Es passiert nichts, das ist die schlechteste. Es wird besser, das ist die beste, und es wird schlechter, ist die zweitbeste, weil er hat sich erstmal bewegt. Verstehst du? Du hast ihn aus der Starre in die Regulation gebracht. Und wenn er am Anfang vielleicht in die falsche Richtung austippt, bewegt er sich aber schon, dann versteht dein System wieder, da geht es richtig hin. Das heißt, wenn jemand in die Praxis kommt, mache ich typischerweise 3 Termine im kurzen Abstand. Und dann kann ich auch schon sehen, ob das Sinn macht, ihn weiter zu behandeln. Weil wenn er nach 3 Terminen nicht reagiert, dann ist es witzlos. Also entweder dein Organismus nimmt die Impulse an, das ist bei 99% der Patienten der Fall, 99,9, oder er sagt, ich will nicht. Weißt du, mit welcher Frequenz dieses Gerät arbeitet? Die Frequenzen sind kein Geheimnis, die kannst du einstellen. Das Geheimnis ist der kleine Mikroprozessor da drin. Das haben in 50 Jahren weder die Amerikaner noch die Chinesen noch die deutschen Ingenieure geschafft, den nachzubasteln. Der Mikroprozessor misst und errechnet dann und schickt Impulse an dein Nervensystem, die das Hirn als körpereigene Nervensignale interpretiert. Das heißt, dein Gehirn glaubt, dass die Impulse, die da ankommen, von deinem Körper selber kommen. Beispiel, du hast dir dein Knie verletzt und es wird einfach nicht besser. Warum wird es nicht besser? Weil dein System nicht versteht, dass da ein Problem sitzt. Oder weil dein System nicht versteht, wie es repariert werden kann. Jetzt behandle ich da mit dem Skena und dann kommt der Impuls hoch, Knie an Hirn, ja, da ist was kaputt, kümmere dich mal drum. Und dann reagiert das Gehirn. Das heißt, in einem Satz, Skena kann die Selbstheilungskräfte so gezielt aktivieren wie nichts anderes auf der Welt, was ich kenne. Okay, also es gibt so ein Ping-Pong-Effekt. Genau, richtig. Es ist Ping-Pong, aber auf Highspeed. Das passiert pro Sekunde ein paar tausend Mal. Das geht wirklich patz, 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 patz. Das Gerät errechnet immer neue Impulse, misst wieder, rechnet Impulse, misst, rechnet. Das geht so schnell. Das, was im Gehirn gespeichert ist, das dann gelöscht? Man kann mit Skena, das ist auch offiziell, darf man das sagen, das Schmerzgedächtnis löschen. Ja. Aber es ist ja jetzt so, wenn ich das Knie damit behandle und der Meniskus ist komplett verschlissen, dann ist er ja trotzdem verschlissen. Unter Umständen, genau. Die Frage ist, hast du Schmerzen? So, ja? Der Meniskus ist verschlissen. Gut. Die Frage ist, hast du Schmerzen? Dann kannst du sagen, nö, ich habe keine. Dann sage ich, wo ist das Problem? Lass ihn doch verschlissen sein. Aber du hast am meisten Schmerzen und der behandelt mit den Schmerzen. Und dein Körper kann dann lernen zu verstehen, okay, der Meniskus ist kaputt. Ich habe das verstanden. Ein Schmerz, was ist ein Schmerz? Ein Schmerz ist ein Signal von deinem Körper, dass was nicht stimmt. Stimmt es? Dann sagt er, okay, ich habe es kapiert, der Meniskus ist kaputt und brauche ja keinen Schmerz mehr. Da wird sich nichts mehr ändern. Verstehst du, was ich meine? Ja? Oder Arthrose zum Beispiel. Ja, ich habe Arthrose im Knie, das tut weh. Sag ich, okay, Arthrose ist Arthrose, aber
es haben mehr Menschen Arthrose und keine Schmerzen als Menschen Arthrose und Schmerzen. Das ist so. Arthrose ist ja oft ein Zufallsbefund bei einer Untersuchung, wenn er keine Schmerzen hat. Wenn man Schmerzen hat, guckt man, deshalb auch die haben Arthrose. Okay. So, die Arthrose ist die Arthrose, das ist ein großes Thema, das ist eine Stoffwechselstörung, das sind Säure, die sich ablagern und dann scheuern und bla bla. Das ist also, kann man behandeln mit Ernährung und mit Entsäuerung, bla bla. Aber den Schmerz kriege ich ruckzuck weg unter Umständen. Weil der Körper auch dann versteht, okay, da ist jetzt eine Arthrose, ist so, die bleibt auch vielleicht, aber der Schmerz kann weg. Anderes Beispiel zum Thema Knie. Künstliches Kniegelenk. Herr Zimpfer, ich kann mein Knie kaum noch bewegen, seit ich ein künstliches Gelenk habe. Okay, warum? Weil dein Hirn nicht versteht, dass das jetzt dazugehört. Ne? Das heißt, ich gehe hin und behandle mit dem Scanner das künstliche Knie aus Titan mit dem Scanner. Und ich schwöre, ich hatte solche Fälle, da kommt ein Mann mit seiner Frau, die hat irgendwas. Dann sage ich zu Mann, was ist denn mit dir los? Du laufst ja gar nicht richtig. Künstliches Knie. Dann sage ich, leg dich auf die Liege. Da kommt erst mal der Mann dran, weißt du? Dann mache ich da wirklich 10 Minuten und dann sage ich, stehen mal auf, sagt er, läuft. Warum? Weil dein Gehirn versteht, dass das Knie jetzt dazugehört. Verstehst du? Wenn das jetzt so Funktionsstörungen sind im Körper, wie ist es damit, wie zum Beispiel Schilddrüse oder überhaupt irgendeine Drüse? Genau. Warum ist da eine Störung? Weil dein System nicht versteht, dass da irgendwas nicht stimmt. Wir müssen ja mal eins grundsätzlich verstehen. Unter Optimalbedingungen repariert sich unser Körper 24 Stunden am Tag und zwar vor allem in der Nacht. Das heißt, wenn das nicht so wäre, wären wir schon lange alle tot. Wenn sich der Körper nicht permanent reparieren würde. Stimmt das? Okay? Dann hätten wir schon alle Krebs und sonst alles Mögliche. Weil der Körper auch permanent Krebszelle zerstört, wenn er versteht, dass die Zelle stört. Wenn also die Schilddrüse nicht richtig funktioniert, dann hat es einen Hauptgrund, dass dein System nicht kapiert, dass da was gerade schief läuft. Was jetzt der Auslöser ist eine andere Sache. Okay? Das Thema ist, der Organismus, das Gehirn, sage ich jetzt mal, versteht nicht, dass da was schief läuft. Und wenn du ihm ins Scanner die Impulse gibst, indem du zum Beispiel hier auch behandelst, direkt wo die Beschwerde sitzt, dann versteht es im besten Fall, da läuft was schief und schickt die Impulse, dass die Schilddrüse wieder in Takt kommt. Das ist sehr interessant, weil wir kennen nämlich auch ein Verfahren ohne Gerät. Da fragt man das Kleinhirn ab, warum habe ich die und die Beschwerden? Und dann reagiert der Körper und zwar so lange, bis die Beschwerden behoben sind. Alle Wege führen nach Rom. Ja, aber so lässt sich das auch leicht erklären, was du gerade auch gesagt hast. Jetzt aus unserer Perspektive oder aus der Perspektive derer, die das schon längst gelernt haben. Es ist ja grundsätzlich so. Im Prinzip brauchen wir ja weder Geräte noch Medikamente, wenn wir es könnten. Und das Schöne ist halt hier, wenn ich Scanner habe, habe ich praktisch ein kleiner, in Anführungsstriche, Heiler in meiner Hosentasche und bin auch nicht abhängig von äußerer andere Methode. Und es ist auch egal, was jetzt die Ursache ist. Die Impulse von Scanner werden meinem System helfen zu verstehen, wie es repariert werden kann. Was habe ich für einen Nutzen, wenn ich weiß, wo es herkommt? Dann weiß ich, wo es herkommt. Was habe ich für einen Nutzen, wenn ich weiß, wie es weggeht? Es ist danach weg. So, vor allem, wenn man unterwegs ist und viel reist, also wie zum Beispiel Manager, die ganz viel unterwegs, dann ist es ja auch so, man kommt in eine Region, das ist wieder neu für den Körper und der muss sich umstellen, was passiert, Verstopfung oder irgend so etwas. Ist das dann auch einsetzbar, dass man da beschwerdefrei wird? Absolut. Also ich war früher in meiner Jugend sehr viel in Indien und bevor ich diese Erdungsprodukte hatte, die bewegen, dass du kein Jetlag hast. Also wenn du jetzt nach Thailand fliegst oder nach Japan und du erdest dich dort, hast du kein Jetlag. Okay. Fällt aus, komplett. Habe ich 100-mal mit Patienten probiert. Wie lange muss man sich da erden? Stunde, 2, die ganze Nacht am besten. Aber der Jetlag ist weg. Probier's aus. So, das heißt, bevor ich die hatte, habe ich immer, wenn ich nach Indien geflogen bin, in Kuwait oder Dubai oder wo die zwischenlanden, mich in dem Scanner behandelt, um den Jetlag zu reduzieren. Und der war schon dramatisch reduziert dann dadurch. Ja, und die Verstopfung jetzt zum Beispiel? Habe ich sowieso kein Problem mit, aber du kannst auch Verstopfungen behandeln. Wir haben grundsätzlich mehrere Grundfrequenzen. Hohe Frequenzen wirken beruhigend. Die setzen wir ein bei Entzündungen, bei akute Beschwerde, bei Schmerzen, bei Ängste, bei Schlafstörungen zum Beispiel. Wir haben die Grundfrequenz, die setzen wir
erstmal immer ein und wir haben eine tiefe Frequenz, die wirkt anregend. Die nehmen wir tatsächlich bei Verstopfung, bei starken Muskelverspannungen. Der Muskel ist ja zu, der soll mal wieder aufmachen. Zum Narbenintstören auch. Wir brauchen keine Neuraltherapie mehr. Dann nehmen wir die tiefe Frequenz. Okay. Das gibt ja auch so wechselhafte Beschwerden, wenn man unterwegs ist. Das eine ist einfach Verstopfung, das andere ist die andere Seite. Ne? Und das kommt ja noch öfter vor bei vielen Leuten, vor allem wenn man in bestimmte Regionen der Welt fährt. Ne? Also das ist alles, ja, das ist dann alles machbar in relativ kurzer Zeit, dass man wieder fit ist? Im besten Fall schon. Ich meine, das hängt ja immer auch davon ab, wie der Organismus reagiert. Also was wir nicht machen, ist Heilversprechen, das ist ganz logisch. Aber das ist ganz klar. Aber ich würde schon sagen, also wenn ich verreise, wenn meine Frau und ich verreisen, wir haben immer einen Scanner dabei, egal wo es hingeht, dann hast du im Handgepäck, da hast du eine Gebrauchsanleitung, dann sehen die, das ist ein Schmerztherapiegerät, dann geht es problemlos durch den Zoll durch. Dann machen sie noch kurz einen Sprengstofftest vielleicht. Wir haben noch nie Probleme damit gekriegt. Und dann hast du immer deine kleine Hausapotheke dabei. Und es gibt eine Grundfrequenz, die ist 60 Hertz. Damit fange ich immer an zu behandeln. Das heißt, auch wenn du jetzt nicht genau weißt, will ich jetzt mehr anregen oder beruhigen, nimmst du einfach die Grundfrequenz und behandelst mal. Also es klingt sehr spannend. Es ist wirklich unglaublich. Wie so ein Erste-Hilfe-Koffer ist genau, das. richtig. Ne? Es kam 2007 ein Vertreter zu mir in die Praxis und hat mir einen erzählt. Und ich war extrem skeptisch. Mein Name ist Thomas, der Zweifler. Und ich sagte, also weiß ich nicht. Und dann hat er gemeint, ich könnte es mal mieten. Dann kam eine Patientin, weil wir gerade von Magen-Darm-Beschwerde sprechen. Die hatte an dem Tag sowieso einen Termin wegen ihrer Magen-Darm-Beschwerde und ich hatte gerade den Scanner frisch, noch keine Ahnung, außer wie man es anschaltet und dachte, okay, der Vertreter hat gesagt, man kann nichts falsch machen, also behandle ich dir einfach mal im Bauch. Liegt auf der Liege und ich fange an, den Bauch zu schrubben. Also einfach von oben nach unten. Ich wusste nicht, machen wir es jetzt schon, aber ich wusste damals nicht, wie es funktioniert. Ja, okay. Dann dachte ich, mache mal einfach irgendwas. Ja. Okay? Und so nach 5 Minuten sagt der Zimmer, was machen Sie denn da? Und ich, oh, wie, was? Mir wird es ja so leicht. Mache Sie weiter. Und dann habe ich gesagt, ja, mache ich weiter, oder? Und ich schrubbe einfach wirklich, ich bin so, ja. Wer mich kennt, weiß es. Ich bin wirklich so, ja. Bloß keine Angst haben, was soll passieren? Und am nächsten Morgen ruft die Frau an und sagt, Herr Simpfer, was haben Sie gemacht? Also meine Beschwerden sind weg. Die hatte 10 Jahre, die Beschwerde. Wie lange hast du behandelt? Eine Stunde. So lange würde ich heute nicht mehr behandeln. Und das sind natürlich die Sahnehäuble. Und da war für mich klar, der Scanner muss her. Das wird nicht immer funktionieren. Es gibt genug Fälle, da musst du dann Wochen oder Monate behandeln. Der Punkt ist aber der, dass wenn du laut unserem einfachen Videopaket behandelst, dass der Patient in der Regel in kurzer Zeit merkt, dass einfach was passiert. Verstehst du, dass er merkt, ich fühle mich leichter, ich habe mehr Energie, es zwickt schon ein bisschen weniger. Und im besten Fall sind die Beschwerden auch schon deutlich besser. Unproblematisch, den Kopf zu behandeln? Unbedingt. Wir haben ja in dem Set auch, das ist mein Favorite, das habe ich selber zusammengestellt, haben wir auch so eine kleine spezielle Kopfelektrode. Die setzen wir ein, wann? Immer. Warum? Weil wir das Gehirn praktisch anticken wollen, dass es reguliert. Das heißt, hat der Patient Bauchweh, behandle ich auch den Kopf. Tut ihm der linke Finger weh, behandle ich auch den Kopf. Hat er Kopfschmerzen, behandle ich sowieso den Kopf. Hat er Schwindel, behandle ich sowieso auch den Kopf. Und ganz wichtig ist natürlich Folgendes. Wenn er unklare neurologische Symptome hat, was machen wir dann? Wir schicken ihn zum Arzt, zum Abklären. Ich bin ja nicht verrückt. Nein, ich meine das ernst jetzt wirklich. In dem Moment, wo es heißt, okay, die Beschwerden sind klar abgeklärt, da ist nichts oder da ist irgendwas, was man weiß, was man hat, dann kann ich behandeln. Vorher behandle ich nicht. Ich kann auch jemanden, der Schwindel hat, 2-mal behandeln und wenn es weg ist, ist es erstmal gut. Aber ich möchte immer schon wissen, auch, was steckt dahinter. Also du arbeitest eng mit Medizinern zusammen als Heilpraktiker? Ich habe meine Ausbildung bei Dr. Hildebrand gemacht. Das war ein Arzt und Schulmediziner, der hatte damals die beste Schule in ganz Deutschland. Und wir haben gelernt, dass Anatomie und Physiologie auch die Grundlage der Naturheilkunde ist. Und wir haben gelernt, dass wir immer vom Schlimmsten ausgehen, bis wir es ausgeschlossen haben. Und da ich kein MRT habe und kein CT, schicke ich die Patienten dann irgendwo hin, um es abzuklären. Das ist einfach Sorgfaltspflicht auch. Ja? Und wenn ich dann weiß, was ich habe, dann kann ich mir überlegen, ob ich es behandle oder nicht. Und oft sind es ja unklare Beschwerden. Was heißt dann psychosomatisch?
Das ist ja kein Thema. Auf Badisch gesagt, der Patient spinnt, oder? Der hat Fibromyalgie. Was ist Fibromyalgie? Wo sind die Laborwerte für Fibromyalgie? Gibt's nicht. Es gibt keine, aber es tut ihm alles weh. Und kriegt er Schmerzmittel, das kann es ja nicht sein. Und der Scanner kann im besten Fall deinem System helfen zu verstehen, hey, mach dich mal locker, es ist gar nichts, da ist gar nichts, es gibt gar kein Problem. Es gibt keinen Grund für die Schmerzen, also schalt sie einfach ab. Wir sind ja in der heutigen Zeit alle völlig überreizt. Stimmt es? Ja. Zu viel von allem, oder? Ja. Und zu viel Elektrosmog und zu viel Stress und zu viel Ärger und zu viel Verrückte auf der Welt. Und dadurch ist unser System einfach zu arg hochgefahren. Du kannst mit Scanner, und ich sage immer, schon diese beiden kleinen Elektrödchen sind es wert, das Set zu kaufen. Du legst sie in die Hand, schließt sie an das Gerätchen an, lehnst dich in deinen Schaukelstuhl und lass es mal eine halbe Stunde laufen und ich garantiere, du bist völlig runtergefahren. Also Hypothalamus reagiert, Schilddrüse reagiert. Handreflexzone wirkt auf alles. Das kann manche Patienten sagen, das zieht bis in die Zehe runter. Ich merke das. Geht in den ganzen Körper. Das ist eine Behandlung, die kannst du nebenher machen. Da kannst du im Prinzip Fernsehen Wie gucken. lange macht man das damit? 15 Minuten, eine Stunde. Also es ist eigentlich immer zeitlich im Rahmen. Im Rahmen. Also wenn jetzt ein Patient kommt, ist die typische Behandlungszeit 20 bis 30 Minuten. Wenn du jetzt zu Hause ein Gerät hast, würde ich sagen, und du kannst jeden Tag behandeln, wirst du schon mit einer Viertelstunde am Tag Erfolge haben. Wenn du jeden Tag behandelst, kannst du als Laie bestenfalls bessere Erfolge haben wie ich, weil Scanner ist wie Vokabeln lernen. Du willst eine Sprache lernen. Du lernst einmal die Woche. Das kann dauern. Stimmt das, Herr Doktor? Du lernst jeden Tag. Nach einem Monat sprichst du die Sprache. Das heißt, wenn ich jeden Tag meinem Körper wieder seine Hausaufgabe durch den Scanner gebe, wird er ganz schnell wieder verstehen, wie er richtig reguliert. Verstehst du? Ja, sehr spannend. Extrem spannend. Also Sehr spannend. Also das heißt, es ist tatsächlich ein Erste-Hilfe-Set, was man bei sich tragen kann, was man zu Hause hat. Wie ist das? Kinder können auch damit behandelt werden? Unbedingt. Sehr gute Frage, vielen Dank. Alexander Wenko hat seinerzeit das Projekt gehabt, das an gynäkologischen Kliniken in Russland einzuführen. Er hat gesagt, wir behandeln Frauen, die frisch entbunden haben. Die haben einen Schock, weil das weg ist. Und wir behandeln Säuglinge, sobald es geht, weil die haben einen Geburtsschock. Und ich hatte eine Patientin, das war ein ganz schöner Fall, die ist nach 3 Fehlgeburten nicht mehr schwanger geworden und war in Deutschland bei jedem Spezialist für unerfüllten Kinderwunsch. Bei jedem. Der Mann war Topmanager bei Bosch. Die haben Geld gehabt, gerade genug. Und die wollte nur noch, zum Glück hat gefehlt noch ein Kind. Jetzt war die Frau 42 und wurde nicht mehr schwanger. Dann kam sie zu mir auf Empfehlung von einer Freundin und ich sagte, wir machen ein Experiment, ich behandle sie 8 Wochen mit Scanner und Akupunktur und dann gucken wir, was passiert. Nach 8 Wochen war sie schwanger. So, dann kam die 2. Woche, 3., 4., 5., 7., 8. Schwangerschaftswoche, in der sie 3-mal zuvor ein Kind verloren hatte. Dann kam die 9., 10., 20., 40. Das Kind heißt Victoria von Victory Sieg. Dann habe ich ihr gesagt, die war natürlich... Also ich meine, die hat mir vertraut, das kann sie nicht vorstellen. Ja. Dann sage ich, pass mal auf, der Alexander Rewenko sagt, man soll auch die Babys so schnell wie möglich behandeln. Und dann kam sie, sobald es verdreht war, mit dem kleinen Butzele an und ich habe dem Kind den Rücken behandelt, um das Geburtstrauma wegzukriegen. Von daher die Frage, kann man Kinder behandeln? Eindeutig ja. Wunderbar, weil sonst heißt es doch immer ja ab 6 oder 7 oder so. Ja. Wenn du zu Hause behandelst, kannst du sowieso machen, was du willst. Wenn ich als Therapeut behandle, bin ich natürlich an bestimmte Rahmenrichtlinien gebunden. Aber als Heimanwender kannst du machen, was du möchtest. Mit grippalen Infekt oder überhaupt Grippesymptomen? Symptome darf ich behandeln. Es gibt bestimmte Erreger, die ich laut Infektionsschutzgesetz nicht behandeln darf. Na gut, dann braucht man ja nicht erst nachzufragen, sondern wenn ich Halsschmerzen habe, kann ich dann hast du Halsschmerzen, dann kannst du ja behandeln. Ne? Genau. Ja. Also wie gesagt, ich bin ja Pragmatiker. Ja? Ich behandle ja in dem Fall dann einfach die Halsschmerzen oder du behandelst sie zu Hause. Oder ich behandle die Kopfschmerzen oder die Rückenschmerzen, Bandscheibenvorfälle. Wir haben mehrere Patienten gehabt, die hatten einen röntgenologisch sichergestellten Bandscheibenvorfall mit neurologischen Ausfällen in der Beine. Und es waren Selbstständige, die sagen, Herr Zimpfer, ich kann nicht, ich muss hinaus, ich muss Kunde besuchen, mache Sie was. Ich habe die jeden Abend behandelt und nach 2 Wochen war der Bandscheibenvorfall röntgenologisch gesichert weg. Ja. Wie geht sowas? Ich meine, das Karpaltunnelsyndrom.
Kannst du behandeln. Und das Beste ist, ich hatte auch genug Fälle, die haben einen Bandscheibenvorfall operieren lassen und hatten danach neurologische Ausfälle in der Beine. Da behandelst du mit Scanner auf der Operationsnarbe und dann sagt er, oh, mir fließt es gerade ins Bein rein. Und da ist bei solchen Fällen, also wenn durch eine OP eine Störung entsteht, ist es ganz oft so, dass nach einer Behandlung das Thema erledigt ist. Ist das auch eine Narbenentstörung, die damit zusammenhängt? Danke für den Hinweis. Letztes Beispiel. Dann bist du mal dran, oder? Ich hatte eine Patientin, die hatte einen Lymphstau nach einer Operation am Sprunggelenk. Und bei Lymphstau fasst du das Bein hoch und du kannst zugucken, wie das Bein dünner wird. Die war nur einmal da. Wow. Dann sagt sie, sagen Sie mal, meine Oma. Oh ja. Hat die Operation im offenen Herzen gehabt. Seither kann die nicht mehr schlafen, hat Ängste und Panikattacke. Dann sage ich, schick die Oma her. Es kam dann eine Frau von 1,50 Meter Größe und knappe 40 Kilo. 93, oder? Dann sage ich, ziehen Sie sich mal da aus und legen Sie mal auf die Liege und ich behandle der genau die OP-Narbe an der Brust. Und während ich die behandle, hast du gesehen, wie in ihrem Gesicht die Sonne aufgeht. Die war kein zweites Mal da. Oh. Krass, oder? Also, Entschuldigung, man darf Operationstraumen nicht unterschätzen. Nö, das glaube ich sofort. Auch Traumata an sich sind nicht zu unterschätzen. Was ist mit Wasser in den Beinen? Ja, würde ich erstmal lokal behandeln. Und dann kann man ja sagen, okay, kann vom Herz oder von der Niere kommen. Das heißt, ich behandle, wenn ein Patient kommt, ganz gern am Rücken. Wir haben am Rücken 3 wichtige Bahnen, von denen die Nerven in jede Zelle letztlich ziehen, in jedes Organ. Wo sind die denn auf dem Rücken? Wirbelsäule und links und rechts die Grenzstränge oder auch von der chinesischen Medizin der Blasemeridian. Okay, das heißt, man kann mit dem Gerät auch auf die Wirbelsäule gehen, was normalerweise nicht so Doch, ja, unbedingt. gemacht. Die wichtigste Zone. Wir wollen ja das Nervensystem stimulieren. So, und dann kann es natürlich sein, das Wasser geht einfach weg. Ich würde dann auch sagen, okay, ich behandle mal im Brustwirbelbereich die Herzzone sozusagen. Und ich behandle natürlich hier auch die Nierenzone im unteren Rückenbereich. Und das Spannende ist auch, der Körper gibt mir ein Feedback. Wenn ich mit dem Gerät wo arbeite und es gibt dann ein Problem, dann hängt das Gerät fest an der Stelle. Oder es gibt eine Rötung. Und dann weiß ich, da muss ich hin. Es ist total einfach. Also der Körper zeigt dir dann schon, hallo, hier. Okay, du musst dann also nicht mehr im Pendel gucken, wo gehe ich lang, sondern du kannst das Der also Körper machen. sagt ja schon alles. Okay. Also wir kommunizieren wirklich mit dem Körper. Ne? Ich meine, wir gehen ja ohne heilerische Fähigkeit in dem Sinn. Ich bin nicht hellsichtig oder was in der Richtung. Ich habe einfach nur ein kleines Gerät, was die ganze Arbeit für mich macht sozusagen. Aber ganz frech noch eine Frage an dich. Noch eine stellen. PowerTube. PowerTube ist auch schön, kommt aus der Schweiz, aus der schönen Schweiz. Waren wir 2003 der erste Anbieter in Deutschland. Ich kenne Martin Frichting seit 2004. Und das Geniale an der PowerTube ist, dass es halt extrem einfach ist. Und dass es vor allem sehr robust ist, das Gerät. Der Unterschied zu Scanner ist Scanner ist bidirektional, es kommuniziert mit dem Körper. Und die PowerTube schickt dir einfach Frequenzpakete, die deinen Körper anregen. Also es ist praktisch unspezifisch gezielt, während Scanner spezifisch gezielt ist. Hat das was mit dem Zapper zu tun? Das offiziell ist der PowerTube ein Zapper. Nur die Zapper wollen ja dann praktisch auch Erreger zerstören. Und der Martin sagt, er will keinen Krieg, er will im Körper Harmonie schaffen und dann fliegen die Erreger einfach raus. Genau, da muss man auch nicht mit den Medizinern diskutieren. Ne? Genau. Okay, ich habe dann doch noch einen abschließenden Komplex, von dem ich mir auch etwas verspreche. Welche Weisheit steckt in den Frequenzen? Alles ist Schwingung. Also ich meine, da gab es mal einen Musiker, der hieß Hans-Joachim Behrendt, der hat gesagt, das Leben ist Klang. Alles schwingt, alles hat eine bestimmte Frequenz, jedes Organ hat eine Frequenz. Die Erde hat eine Frequenz, die Schumann-Frequenz, 7,8 Hertz. Alles beruht auf Frequenzen und Klang letztendlich, oder? Okay. Wenn wir sprechen, was ist das? Das sind Frequenzen, oder? Die Stimme. Ja? Ich habe jetzt eine Heilerin in Österreich interviewt, die heilt über Stimme. Das sind auch Frequenzen. Ja, natürlich, und es funktioniert. Siehst du? Ja, das heißt, man sollte schon darauf achten, in welchem Tonfall mit jemandem redet. Man kann tatsächlich damit einiges im Positiven bewirken, aber auch im Negativen. Und die Zelle reagiert immer. Die reagiert immer, das stimmt, genau. Und man kann ja auch zum Beispiel mit Frequenzen Wasser informieren oder sowas. Ne? Ich danke dir, war sehr spannend.
Ja, Alexis, jetzt bin ich bei dir. Was sind Glückspilze für dich? Im doppelten Sinne. Der war gut. Ja, das kann tatsächlich in zwei Richtungen gehen. Ich glaube, es belebt. Also ich sage oft, dass die Pilze sind da, um richtig das Leben im Generell zu unterstützen. Und für uns das heißt, unsere Gesundheit zu fördern eigentlich und wieder im Gleichgewicht zu bringen. Aber die andere Richtung ist zurzeit ein sehr beliebtes Thema, und zwar die magischen Pilze, weil wir bringen in dieser Richtung, ich glaube, tatsächlich viel Glück bei vielen Menschen. Und das heißt, es gibt zurzeit in die größte amerikanische Universität und auch in anderen Ländern etwa 130 Studien, also klinische Studien über mit Psilocybin, der aktive Molekül innerhalb magischer Pilzen, und zwar insbesondere für die Behandlung von Depressionen. Und es wirkt sehr effizient, natürlich nicht in alle Fälle, wie alle Heilungsprozesse, aber mit zwar eine größere Effizienz als herkömmliche Arzneimittel, die auch, ich glaube, mit der Zeit auch weniger effizient sind. Das ist auch tatsächlich bewiesen worden. Und ich glaube, in dieser Richtung, wir sind nur am Anfang zum Entdecken, das Potenzial von magischen Pilzen für die Behandlung von vielen psychischen Störungen. Und ich glaube, in dieser Richtung, wir haben richtig Glück, Pilze, die extrem viel zu versprechen haben. Ja. Kann man von Weisheit der Pilze sprechen? Also jeder, der irgendwann eine Interaktion mit magischen Pilzen gehabt hat, wird tatsächlich von einer bestimmten Weisheit sprechen. Ich glaube, es gibt eine Form von Intelligenz, und wenn man beobachtet oder liest über die letzten Studien über Pilze und Mycelium, man merkt, dass dieses Organismus hat eine Art von kognitive Fähigkeit. Also das ist richtig sehr interessant, die Pilze zu betrachten, im Sinn, dass es gibt etwas drin. Du bist Vizepräsident der Stiftung Mykovers. Was sind die Ziele von dieser Stiftung und warum wurde sie gegründet? Wir haben die Stiftung gegründet mit der Idee, dass das Wissen über Pilzen muss verbreitet sein an das öffentliche Publikum, aber auch an die Spezialisten, also entweder Heilpraktiker oder Ärzte. Aber es gibt ein exponentielles Interesse an Pilzen, und zwar, wenn man entdeckt, die therapeutische zum Beispiel Fähigkeiten von Pilzen, es gibt eine große Bedürfnis noch am Forschen, aber zum Beispiel in China, es wurde schon seit mehr als 4000 Jahren benutzt. Und wir kennen schon die Wirkungen und eventuell die Nebenwirkungen von Reishi, von Cordyceps, von solchen Pilzen. Also es gibt eine Geschichte im Hintergrund, und ich glaube, wie kann man diese Tatsache ignorieren in heutzutage Medizin, um zu sagen, man muss noch forschen und so. Also es gibt auch Millionen von Menschen, die auch schon tatsächlich magische Pilze genommen haben. Also wie viel sind gestorben davon? Ich glaube, keiner. Also wahrscheinlich vielleicht Unfall kommen vor, aber trotzdem, es ist sehr sicher. Und wenn Dr. Nutz in England hat eine Studie gemacht über die Dangerosität von Substanzen oder die Sucht und Gefährlichkeit kann für sich selber, aber auch für andere. Und die Pilze sind richtig am tiefsten, weil die sind absolut nicht gefährlich. Und ich glaube, in Westeuropa oder in unserer Welt, wir haben diese Mykophobie. Wir haben Angst vor Pilzen, weil tatsächlich durch die Menschheit haben wir entweder traumhaft Erfahrungen gemacht mit Pilzen oder manchmal schwierige oder tödliche Erfahrungen mit Pilzen. Und deswegen kommen diese Mykophobie. So im Hintergrund kam hier so der Wink und Panik, dass man es vergessen könnte.
Was ist mit Spitzensport? Also es gibt tatsächlich schon wie sagt man, Verbesserung von Leistungen mit bestimmten Pilzen. Der bekannteste ist Cordyceps. Und Cordyceps ist, und natürlich, das kann nicht nur eine Einnahme, also man muss richtig ein paar Wochen, damit der Körper schon entwickelt, diese Fähigkeit, sich schneller zu regenerieren. Das heißt, die Mitochondrien werden schneller sich erholen und man eigentlich mehr Ausdauer hat. Das ist kein Doping? Also nein, weil das wurde tatsächlich auch beliebt und bekannt worden durch ein chinesisches Team. Die haben, ich glaube, in den 90er Jahren, das war olympische Spiele oder in die Richtung. Und die haben tatsächlich veröffentlicht, sie haben Cordyceps genommen. Und seitdem hat sich eigentlich die westliche Medizin sich langsam interessiert. Und es gab einen Artikel in The Lancet, also der Referenzliteratur für Ärzte, darüber gesprochen. Und die letzten Jahre haben auch in den Bereich, apropos Leistung, mit der Fliegenpilz auch sehr, sehr interessantes Potenzial nachgewiesen. Zum Beispiel beim Martial Arts oder Kampfsport hat man eigentlich mehr Reflex und mehr Ausdauer. Natürlich, das ist empirische Daten, aber es kann gut sein, es gibt viele auch Literatur traditionell über diese Berserk-Krieger in Viking-Zeiten, die vermutlich haben Fliegenpilz genommen, bevor sie zum Kampf gegangen sind. Und davon haben sie diese Berserk Energie gehabt, wo sie waren voll Energie, bereit zu kämpfen. Und ich glaube, dass durch die Gesichter wurde immer eben für Kampf bestimmte Substanz benutzt. Und es kann gut sein, der Fliegenpilz war schon eine lange Zeit her benutzt als Stimulant. Vielleicht hat man auch Pilze benutzt, um sie ein bisschen heil zu machen, damit sie nicht mitkriegen, die Soldaten, was sie da anrichten. Keine Ahnung, ne? So. Ist ja in alle Himmelsrichtungen möglich, immer wieder im Guten wie im weniger Guten, sage ich mal vorsichtig. Ne? Aber wir wissen ja auch, dass die Pilze den Boden reinigen. Da könnte man ja eigentlich auch überlegen, reinigen die eigentlich den Menschen und ist das der Gesundheitseffekt? Also die sogenannten Mycoremediation heißt es, ist die Fähigkeit von Mycelium, bestimmte Chemikalien im Boden zu konzentrieren, in was wir nennen die Fruchtkörper, also die Pilzen, das das Publikum kennt. Und was ist noch mehr interessant, ist, dass je nach Pilzen kann man bestimmte toxische Agent konzentrieren. Das heißt, und es gab ein Beispiel vor ein paar Jahren, es gab diese großen Brände in Kalifornien. Und durch das Wasser ist der Boden tatsächlich extrem verseucht von allen möglichen Chemikalien. Und sie haben benutzt Mycelium, das wächst sehr schnell, um Teil des Gebiets zu reinigen. Und es gibt schon, ich habe einmal eine Konferenz in der Schweiz, wo es gibt schon Firmen, die spezialisiert beim Industrie das Gebiet zu reinigen. Und mit Pilzen, ja. Wow. Und das ist das heißt, weil der Boden sonst ist man kann nicht den Boden mit Wasser oder mit Hitze, also nur der Pilz kann tatsächlich Boden sanieren. Wow. Was mir nur immer so auffällt, auch bei den Sendungen, wenn es besonders spannend ist und wenn es vor allem um Gesundheit geht, gibt es immer irgendwelche Störfelder. Entweder hämmert es nebenan oder es kreisen stundenlang irgendwie welche Flieger um uns herum. Und da weiß ich immer, okay, Gutes Thema. Wir sind auf der richtigen Spur, ne? Ja, wir sind auf der richtigen Spur und beweist auch, wenn man von oben eigentlich auf die Erde guckt, sehen viele Regionen auf der Welt aus wie Platinen und dann weiß man, wie das funktioniert. Wie eigentlich ein Computer, okay, wird das besprochen, wie als wenn das schon ins Feld gegeben worden, dann ist da Krach bitte zu machen, ne? Damit man nur die Hälfte versteht. Gut, wenn wir was nicht verstehen, werden wir dann unten einblenden,
dass man weiß, worum es gerade gegangen ist. Weil es macht überhaupt keinen Sinn, immer abzubrechen, weil kommt immer was Neues. Ja? So Hämmern oder sonst irgendetwas, egal wo man ist. Ja? Und wenn es dann gewisse Tiergeräusche sind oder so. Und ich danke dir, dass du dich voll konzentriert hast, trotz alledem. Ja, die verborgene Intelligenz, die da drin steckt in den Pilzen. Was weiß man darüber? Gibt es noch etwas, was du noch nicht gesagt hast zum Thema? Ja, ich glaube, es gibt sicher ein paar Anekdoten. Wenn man spricht mit Schamanen, die mit Pilzen sich beschäftigen, die sagen, es gibt bestimmt eine große Menge von zum Beispiel Einnahme von magischen Pilzen, die werden eigentlich die Geister von Pilzen treffen und die Pilzen werden fragen, wieso hast du uns gerufen? Also in schamanischen Feld gibt es eine Form von Intelligenz und ich glaube, das ist solche Geschichte. Aber was merkt, dass trotzdem die Pilze sind überall herum auf die Welt und man findet es in vielen Traditionen, dass die Präsenz von Pilzen und es gab sogar beim Archäologie Spuren auch beim Mosaik oder Skulptur eigentlich Pilzen. Also das heißt, ich vermute, wir sind seit sehr langem im Hänge zusammen, also Partnerschaft mit Pilzen. Ein bekannter Autor, Graham Hancock, hat behauptet, dass es gab durch die Einnahme von Pilzen einen Sprung in die Entwicklung der Menschheit. Es könnte gut sein, dass Pilzen fördert auch unsere Intelligenz und unser Bewusstsein. Das wäre jetzt gerade sehr nötig. Das könnte sicher viel Nutzen bringen. Die Produktion hochfahren. Ja, aber auch in jede Kantine, ne? Täglich oder 3-mal wenigstens in der Woche ein Pilzgericht. Ja, wunderbar, spannend. Ich meine, so wie wir jetzt intensiv über Gesundheit gesprochen haben, was ist mit der Landwirtschaft? Landwirtschaft, also das ist auch für mich ein sehr persönliches, interessantes Gebiet, weil ich bin aufs Land aufgewachsen und ich habe gemerkt, wie auf die Dauer wird immer mehr Fertilizer also benutzt beim Landwirtschaft. Aber das Problem, wir enden am Ende mit Wasser, der verseucht von Pestiziden oder Nitrat. Also ich kann mich erinnern in meiner Region, wo damals man könnte Handwasser trinken und heutzutage nicht mehr, weil es ist voll von Nitraten, von intensiver Landwirtschaft. Die Sanierung von Böden also ist sehr wichtig und ich glaube in die Zukunft die Benutzung von Mycelium, also und zwar Mykorrhiza. Mykorrhiza ist eine Art von dieser Hefe von Pilzen, von Mycelia, die eigentlich eine extrem, fast perfekt Synergie mit Pflanzen machen. Das heißt, ein Teil des Mycelium wird sich verbinden mit den Wurzeln einer Pflanze. Und davon kommen die besten Austausche zwischen was der Pflanze bringt im Boden und was der Pilz an der Pflanze bringt. Und in dem Sinn, das kann eigentlich für Landwirtschaft viel Wirkungen haben, wo wir das Immunsystem von Pflanzen stärken. Eine Pflanze wird weniger Wasser benötigen, weil sie wird stärker. Das Mycelium wird das Wasser auch besser halten herum der Pflanze und das heißt beim Produktion von Cerealien oder Gemüse natürlich wird die Rendite viel höher. Also das hat Potenzial und ich glaube, man braucht dafür noch viel zu forschen, aber es gibt schon bestehende Beobachtungen in diese Richtung. Das Bewusstsein ist zumindest schon mal dafür da. Ja. Und das habt ihr euch vorgenommen, das in die Welt zu bringen? Genau. Unser Ziel ist richtig, in die Zukunft einen Einfluss und wenn möglich ein Zentrum für Landwirtschaft und mit Benutzung von Pilzen. Ja.
Das heißt, man kann von euch dann lernen, wenn man dann zu euch kommt, um dann zu erfahren, als Landwirte oder als Hobbygärtner oder eben auch als Arzt oder Heilpraktiker. Der Stiftung genau eine dicke. Was ich auch mal so mitbekommen habe, in Russland hat man sogar so Bonbons kreiert, damit Kinder irgendwie auch ihre Medikamente nehmen, ohne dass sie wissen, dass sie Medikamente kriegen. Wäre es nicht ein Traum, vielleicht auch darüber nachzudenken, weil Kinder essen so ungern Pilze, da eine Lösung zu finden? Also es gibt immer neue Möglichkeiten. Also die Gastronomie eigentlich bringt viel und was ich mag mit Pilzen, das ist für mich sogenannte Superadaptogen und auch für die Prävention von Krankheiten, die haben extrem viel Wirkungen. Also wir wissen von traditionell chinesischer Medizin, dass die versuchen am meisten Prävention zu machen statt Heilung. Und dafür sind die Pilze natürlich die besten Alliierten. Ja. Ja, viele Therapeuten arbeiten über Entgiftung vor allem. Und das wäre ja dann auch die Aufgabe der Pilze, wenn man das bewusst einsetzen würde. Und wenn die Landschaft damit arbeitet, damit der Boden wirklich gereinigt wird und der Mensch dann regelmäßig auch Pilze essen würde, dann würde doch da die Weisheit der Natur drin stecken, die wir nutzen könnten, wenn wir es endlich wüssten, einzusetzen. Hast du zum Abschied noch etwas zu sagen? Ich würde sagen, wenn man studiert die Pilze und dieses Ökosystem, man plötzlich wird bewusst, wie alles verbunden ist. Und ich glaube, in dem Film Avatar, man sieht dieses Baum mit einer Art von eigentlich Mycelium im Boden. Und ich glaube, es gibt Mycelium, die 8000 Jahre alt sind und auf riesen Fläche. Und ich glaube, die Nachricht oder die Botschaft von Pilzen ist, wir sind alle vernetzt. Und die lehren uns eigentlich wieder diese System Synergie und Harmonie zwischen allen Spezies bewusst zu werden. Wenn wir schon bei dem Film sind, da gefällt mir der Schluss auch besonders gut. Da wird das Böse eingesammelt und kommt dann in eine Rakete und wird weggeschossen. Das könnte ich mir gut auch für uns vorstellen, oder? Also wir wissen, wer der Böse ist, aber ich werde ihn nicht nennen. Nein, das ist ja genauso wie mit den Diagnosen. Wir bleiben ja nur bei den Symptomen. Ne? Ja gut, ich danke dir. Hast du noch Fragen? Nein, aber bei den Pilzen kann man ja, die Symbiose haben wir ja früher alle in der Biologie gelernt, ist eben das zum Vorteil beider. Und deswegen ist das eigentlich ein sehr schönes Thema für Harmonie. Okay, damit möchte ich mich bei euch bedanken. Ich hoffe, wir sehen uns in Griechenland wieder zu unseren Sendungen im nächsten Jahr und sage erstmal euch Tschüss und fein, dass ihr gekommen seid und auch den weiten Weg zu uns gemacht haben. Diesmal in die Schweiz, hier in dem wunderschönen Zentrum von Yvonne Waldraff. Und Ihnen, liebe Zuschauer, danke ich, dass Sie bis jetzt dabei geblieben sind, Neues erfahren haben und vielleicht neues Wissen mit in Ihren Alltag nehmen können und den Mut haben, sich das anzuhören. Ich danke Ihnen und sage einfach mal Tschüss, bis zum nächsten Mal. Ihre Heike Kaczmarczyk für Garten Eden ruft.